Szene isch? Welche Beruf findet ihr am meisten Szene? Boah, vieles. Ist allgemein toll da gewesen. Netzelektriker. Berufswahltag ist Szene! Vorgestellt werden heute technische Bau- und Büroberufe. Welche Fragen hast du heute alles den Lernenden können stellen? Ich habe keine müssen stellen, weil sie alles so gut schon erklärt haben. Wie würden den anderen Schülern den Berufswahltag empfehlen? Informationen und Einblick in die Büroarbeit. Ich will mal Lokführer werden. Mir gefallen Züge, ich liebe Logistik, habe ich herausgefunden. Informativ, spannend, top organisiert gewesen. Was lehrst du bei der Login? Detailhandelsfachfrau ÖV. Ich bin Vollmechaniker im vierten Lehrjahr. Detailhandelsfachmann im öffentlichen Verkehr. Was gefällt dir an dem Beruf besonders? Du kriegst ein GEA, extrem gute Unterstützung bei der Lehre und 6 Wochen Ferien. Dass ich Kunden bedienen kann. Graubünden ist Szene! Also die Aussicht hier ist auch gegeben. Bandtransport oder Logistiker. Szene ist Login! Du bist Schweizer Meister im Bereich Automatik. Wie hast du das geschafft? Mit der Lehre, in der Login und mit Vollgas an das Swiss Skills. Wo sollen wir nächstes Mal noch Szene suchen? Schreiben Sie in den Kommentaren und machen eine Lehre bei Login.